7 victories, including 15 knockouts from Krakow, Poland, the challenger, WBC International Heavyweight Champion, Mariusz the Viking Wach! And fighting out of the red corner, dedicating this defense to Emmanuel Stewart, wearing red, officially weighing 112 kilos. This Olympic gold medal champion has a professional record consisting of 58 victories, including 51 knockouts, only 3 defeats. From Kiev, Ukraine, and Hamburg, Germany, the 3-time world champion and reigning, defending IBF, IBO, WBA, WBO, heavyweight champion of the world, Dr. Steel Hammer, Vladimir Klitschko. All right, boxers. All right, boxers, you received my instructions in the dressing room. Obey my commands and protect yourself at all times. All right, let's touch gloves. I expect a good, clean fight. Let's touch gloves. Let's touch them. Touch them. Let's go. Die 13. Titelverteidigung für Wladimir Klitschko. Und dieser Mariusz Wach ist also 4 Zentimeter größer. Aber man sieht ja auch schon, der macht sich selber natürlich ein bisschen klein. Der steht ein wenig krumm, nimmt den Kopf runter. Also jetzt so weit nach oben schauen wird Wladimir Klitschko nicht müssen. Die Frage ist, wie gut sich da die etwas längere Reichweite etablieren lässt vom Mann aus Polen. Da war schon eine gute Rechte drin. Er musste blinzeln. Erster Treffer. Also vom Weltmeister. Und nochmal. Ja, gut mit der Vorhand, aber er bringt auch gleich die Rechte. Das hat sonst viel länger gedauert in den Kämpfen von Wladimir Klitschko. Hat er erst am Anfang sich den Gegner ein bisschen ausgeguckt, bevor er dann die Rechte mal rausgeholt hat. Hier also schon in Runde 1. Ja, nochmal, aber Wach versucht dann dagegen zu halten. Er muss mitschlagen. Mariusz Wach muss versuchen, den Weltmeister zu beschäftigen. Er darf sich da nicht so treffen lassen. Anfeuerungsrufe natürlich hier, das sind seine Fans in Hamburg, da wo seine Profikarriere begann, die Karriere von Wladimir Klitschko. Hier 10:1 Favorit, es wäre eine Riesensensation, sollte er gegen den 32-jährigen Polen seine Gürtel verlieren. Versuch der Führungshand von Wach, aber viel zu langsam. Und da kann ein vorsichtiger Wladimir Klitschko die Deckung auch schon ein bisschen fallen lassen. Schön weit weg Wach, da kam die Rechte nicht durch. So muss er es machen, selber mehr die Führhand bringen. Im Moment wird er die Hoffnung haben, tatsächlich erstmal zurückzukommen in seine Ecke, wieder ein bisschen nachdenken zu können.
sehr druckvoller Beginn von Wladimir Klitschko. Die letzten Sekunden, klare erste Runde für den Weltmeister. Runde 2. Und die Ecke von Marius Wach hat gesagt, du musst mehr die Fürhand bringen, du musst versuchen, die Rechte besser zu verhindern. Nein, das ist eine ganze Menge, an was er da denken muss. Jetzt macht er Druck und Wladimir stand da ein bisschen schlecht. Aber das ist natürlich genau das, was er probieren will, probieren muss. Wach muss nach vorne gehen, muss versuchen, den Weltmeister unter Druck zu setzen. Da mal durchkommen. Hat eine ganz gute Rechte. Die muss man an den Kopf von Wladimir Klitschko, damit er sich ein bisschen Luft verschaffen kann. Jonathan Banks ganz unten eingeblendet, der neue Cheftrainer. Also sehr zufrieden gewesen. Nach der ersten Runde kann er auch, keine Frage. Arbeite ruhig ein bisschen mehr zum Körper, war da die Anweisung. Ja, die Kotten dazwischen, auch ein großer, schwerer Ringrichter für die schweren Jungs hier. Von der Ringmitte aus. Gute Fürhand, Versuch der Rechten von Klitschko. Das sind dann die Feinheiten der intelligenten Kampfesführung. Wach muss den längeren Weg gehen, lehnt sich jetzt drauf. Ja, kriegt eine Ermahnung von Eddie Cotten, aber er wird sich da gedacht haben, Hauptsache ich schaffe es irgendwie, mir ein bisschen Respekt zu verschaffen bei Klitschko. Und dieses Drauflehnen, das kann Kraft kosten. Und wenn die Hoffnung ist, dass Klitschko ein bisschen langsamer wird, dann heiligt da vielleicht der Zweck die Mitte. Er versucht es wieder. Aber solange Eddie Cotten da keine Ermahnung ausspricht oder keinen Punkt abzieht, kann er es ja weiter probieren. In die neutrale Ecke, der Mundschutz ist der Verlorengang. Ist das deiner, fragt Cotten an die Adresse von Klitschko. Es war der von Marius Wach. Der muss sofort zurück eingesetzt werden. Die Uhr, übrigens sehen Sie unten eingeblendet, vom Zeitnehmer angehalten. Jetzt gibt Eddie Cotten den Kampf wieder frei und die Uhr zielt weiter runter. Ohne Mundschutz darf da nicht weiter geboxt werden und die Ecken sind sogar verpflichtet, einen zweiten Mundschutz noch dabei zu haben. Also sollte der irgendwo verloren gehen, aus dem Ring fliegen, dann gibt es da noch ein Ersatzmundstück. Er versucht es, Marius Schwach versucht hier im Kampf zu bleiben und trotzdem wieder eine gute Runde Klitschko. Dritte Runde. Du musst jetzt aus diesem Kampf einen Street-Fight machen. Also mach es ruhig, schmutzig. Die Anweisung von Juan de Leon, Cheftrainer von Marius Wach. Da steht auch Carlos de Leon, Ex-Weltmeister im Cruisergewicht. Er ist für die Cuts zuständig, sollte es hier welche geben bei Marius Schwach. Also Street Fight, das bedeutet sich drauflehnen, so wie wir es in der zweiten Runde schon gesehen haben. Nicht so ganz genau auf die Boxregeln achten. Hauptsache, dass man Klitschko irgendwas entgegensetzen kann, wenn es schon die Boxtechnik nicht ist und vor allen Dingen auch die Schnelligkeit nicht. Dann soll es halt was anderes sein. Wir lassen uns überraschen. Mehr zum Körper, mehr fintieren. Das will Jonathan Banks von Wladimir Klitschko sehen. Ja, so darf er nicht stehen bleiben. Immerhin
kann er einige Treffer hier wegstecken. Marius Schwach, der ja für sein großes Ziel, der extra nach Amerika umgesiedelt ist, der seine Familie so selten sieht, der gesagt hat, nur wenn ich Weltmeister werde, dann war es das alles wert. Man darf ihm abnehmen, dass er bereit ist, hier für diese große Chance zu kämpfen. Fight from the heart, mit ganzem Herzen. Ja, hält. Dauert ein bisschen, bis er sich da von Eddie Cotton überreden lässt, wieder wegzugehen. Also Wladimir kann die Deckung ein bisschen vernachlässigen, weil er weiß, die Reflexe werden reichen für die Attacken von Wach. Die sind nicht besonders schnell. Mit dieser nach vorne geschobenen Doppeldeckung, wie Wach das probiert, da die Schläge abzufangen. Wenn das funktioniert, ist es gut. Das Problem ist, er kann da nicht mehr schnell umschalten, um selber auch mal einen Konter zu setzen. Dann sind die nicht so weit weg. Er müsste das mit einer Hand probieren, um dann gleich selber mal zu versuchen, irgendwas in Richtung Klitschko abzufeuern. Die Ecke von Wach wird lauter, fast schon ein bisschen verzweifelt. Letzten 10 Sekunden der dritten Runde. Es schlägt mehr Klitschko, es trifft besser Klitschko und deswegen ist das auch wieder eine Klitschko-Runde. Die vierte Runde macht genauso weiter wie bislang. Kurz und präzise das, was Klitschko sich hat anhören dürfen in der Rundenpause. Und du musst alles komplett ändern. Auch das, was man Marius Wach gesagt hat. Wo sind die Schläge, die wir geübt haben? Du musst ihn beschäftigen, geh zum Körper, schlag, aber mach was. Er trifft dich mit allem, was er da anbietet. Und das ist natürlich zu viel. Und so kann man hier nicht Weltmeister werden. Und so kann man wahrscheinlich nicht mal bis zum Ende durchhalten. Ich habe den Eindruck, er kann sich nicht auf zwei Dinge auf einmal konzentrieren. Der gute Marius Wach. Mal funktioniert das so wie hier mit der Beinarbeit ganz gut. Aber wo sind dann die Konter? Da müsste man dann sofort wieder versuchen, nach vorne zu gehen. Selber ein paar Aktionen bringen. Die Frau Martha. Der Sohn Oliver ist auch dabei. Vater Richard ebenfalls. Der Sohn übrigens 2,5 Jahre. Also das eine gute Idee ist, den hier mit in der Halle um diese Zeit dabei zu haben. Und sich das hier anzuschauen, das muss dann jedes Elternteil für sich selber entscheiden. Kommt der Haken durch. Er versucht hier zu schlagen. Darf er natürlich nicht halten und schlagen, nicht in den Nacken schlagen. Aber Hauptsache mal treffen, wird er sich denken. Große Boxweltmeister, die hat es gegeben. Und jetzt meine ich die Körperlänge. Walujew natürlich, 2,13 Meter, Dino Camnera. Er versucht dann zum Körper zu schlagen. Das ist alles grundsätzlich okay. Auf der langen Distanz findet er überhaupt kein Mittel. Zwischendrin hat so ein bisschen was von dieser Sparringseinheit mit dem Musical-Darsteller. Ich gebe dir 100 € für jeden Treffer. Ja, mal zum Körper.
Gut. Klasse Leistung von Klitschko. Wieder eine Klitschko-Runde. Der 5. Durchgang. Die letzten 7 Kämpfe hat Marius Wach vorzeitig gewonnen. Und das hat bei ihm so ein bisschen die Hoffnung genährt, dass er doch eine ganz passable Schlagkraft hat, die auch einem Klitschko Schwierigkeiten machen könnte. Aber dafür musste er treffen und nicht nur so getroffen werden. Also im Moment kann man sagen, es ist beeindruckend, was er alles nehmen kann. Es wird ja auch von Nehmer Qualität gesprochen. Ich glaube, Nehmen ist keine Qualität, eher eine Fähigkeit. Ob das gut ist, diese vielen harten Treffer zu kassieren, steht auf einem anderen Platz. Ganz passabler Amateur gewesen, Marius Wach, hat unter anderem im Finale der Europameisterschaft gestanden, hat später auch mal gegen Alexander Povetkin verloren. Amateurkarriere bei Wladimir Klitschko, da ist viel bekannt. Olympiasieger, 140 Kämpfe, 134 Siege als Amateur und als Profi 58 Mal gewonnen, 3-mal verloren. Kann hier richtig schönes Boxen zeigen, weil er sich sicher sein kann. Allzu viel mehr an Schnelligkeit wird Marius Wach da nicht mehr draufpacken können. Trotzdem muss er zwischendrin aufpassen. Der eine Treffer von Wach immerhin im Ziel. Immer wieder diese Rechte. Ja, nicht so mit der Rückhand. Oder die Kotten hat auch schon zweimal gesagt, nicht die Faust so draußen stehen lassen, wie Wladimir Klitschko das manchmal macht. Schade, dass Wladimir nicht ein bisschen mehr auch zum Körper geht, so wie Jonathan Banks das auch ein paar Mal schon gefordert hat. Da ist auch genug Trefferfläche. Und wenn der am Kopf so viel wegstecken kann, dann kann man ja mal die Körperpartie testen. Die Hose, der T-Shirt relativ hoch gezogen. Also alles, was da auf dem Hosenbund landen würde, wäre doch okay. Da kommt die Rechte durch. Und Klitschko muss halten, ist mitgenommen. Ist das zu fassen? Ist das zu glauben? You see what I told you? Alex. Mario, relax. You see what I told you? Go with your right hand. Fight with your hand. You spread your arms too far when you go on defense. You're coming out too far. Don't come out that far. You're getting a little courage now. This round, use your legs. Use your legs in this boxing. He cannot keep up with your legs with him. He can't keep up with him. Use your legs in this boxing. Out jab him, feint him, do everything. This is the time to use your legs. It's just boxing. That's all you got to do. That's all I want. I just want to see you boxing this round. И жди его. Сам погружали в руку, сам начинаешь ждать, он начинает на тебя идти. Stay loose, but don't relax. Just stay loose, don't relax. Even on the rope, every time you defense, don't spread them off too far. Keep them short and compact. Попробуй. Правый прямой покажи и левый сбоку ударь. Die 6. Runde, du darfst dich nicht so sehr ausruhen, sagt Jonathan Banks. Jetzt musst du in dieser Runde mehr deine Beine benutzen, weggehen. Also da waren sie wieder, diese Boxweisheiten. Ein Schlag im Schwergewicht. Dann ist er überrascht worden, Klitschko. Und natürlich hat Wach sofort diese Chance versucht zu nutzen. Also jetzt wieder ein bisschen konzentrierter. Das wäre ein Riesending. 10:1 Favorit und dann, nachdem er ihn hier ausgeboxt hat, möglicherweise doch noch in so einen Konter zu laufen.
die Fürhand. Das wird ihn ärgern, Klitschko, dass er da diesen Moment nicht richtig aufgepasst hat. Und natürlich Wach. Er zeigt jetzt an, ja, tut mir nicht weh. Komm noch mal, komm mir näher. Ich werde es noch mal probieren. Also da haben wir es. Fight from your heart. Und Herz hat er. Und er kann einstecken. Und er glaubt noch an diese Mini-Chance. Mit der rechten, sucht die Lücke für den linken Haken. Eine Minute noch in dieser 6. Runde. Darf er das nicht machen. Er sagt, Klitschko hat sich weggedreht. Man kann es ja mal probieren. Die linke von Wach, also der versucht es nach wie vor, aber diese Treffer sind hart und diese Treffer, die nehmen ihm natürlich wieder ein paar Körner. Linker Haken. Wieder gute Klitschko-Runde. Macht Druck und halt die Deckung geschlossen und dann Schlag auch noch. Das war das, was man Marius Wach da mitgegeben hat. Dem Wikinger. WBC International Champion. Der diese gute Situation hatte am Ende der 5. Runde. Ecke Klitschko, mach mehr mit dem Jab. Arbeite wieder mehr mit der Fürhand. Oh. Krachende Rechte, mein lieber Mann. Was kann dieser Marius Wach da alles wegstecken? Ja, aber immerhin so eine kleine Schrecksekunde am Ende der 5. Runde. Der ist noch nicht fertig, Marius Wach. Was wird er noch probieren? Das Tattoo auf dem Rücken, das große bei Marius Wach. Ein Wikingerbild vorne. Sein Sohn Oliver, den er sich da drauf tätowiert hat, damit er ihn ab und zu mal sehen kann. Dass er eben nicht mehr in Polen lebt, sondern ja nach Amerika gezogen ist. Da ist bei Eddie Cotton was vom Hemd abgefallen. Er musste schnell aus dem Ring entsorgt werden. Oder war es ein Aufnäher von einer der Hosen? Immer wieder diese Fürhand. Und die rechte. Und der Versuch des linken Hakens. Und nochmal die rechte. Boah. Also der kassiert richtig viel. Oh, klasse. Die rechte nicht mehr gerade, sondern als Haken. Und dann nochmal der Versuch, da hinterher zu gehen mit den kurzen Haken. Weggeduckt. Das macht er gut Wach, aber dann
Wo kommt denn dann die Aktion? Er muss versuchen, Klitschko unter Druck zu setzen. Da müssten Treffer kommen. Und wenn sie nur leicht sind, irgendwas muss er sich einfallen lassen. Die 7. Runde. An wen? Na, an wen wohl? An Klitschko. Die gute linke, die noch bessere rechte. Und es kommt die 8. Runde. Also Jonathan Banks hatte gesagt, wir beenden den Kampf in der 5. Wir sind in der 8. Und es gab viele harte Treffer von Klitschko. Und noch steht er. Mariusz Wach. Die 5. Runde, diese Situation am Ende. Für mich trotzdem eine Klitschko-Runde. Johann Krasniqi, unser Experte, hat die dann für Mariusz Wach gewertet. Wie auch immer. Der Chef im Ring ist der Mann in der roten Hose. Das ist Wladimir Klitschko. Solange du deinen Rhythmus hältst, deine Balance hältst, kann er dir nicht wehtun, sagte Banks. Das sind diese verzweifelten Versuche, irgendwie die Rechte da rein zu kugeln beinahe. Mariusz Wach irgendwie rein zu kippen. Ja, Klitschko kann es mit voller Wucht versuchen. Er kann ein bisschen Kraft rausnehmen. Er schlägt viel. Der Ringrichter Eddie Cotton darf nicht im Stehen anzählen. Das heißt, wenn er irgendwann das Gefühl hat, da waren zu viele Treffer von diesem Kaliber, dann kann er auch einfach dazwischen gehen und den Kampf beenden. Ja, schaut ihn nicht an, Eddie Cotton. Also er gibt ihm wahrscheinlich noch ein bisschen Zeit. Versucht sich zu verteidigen. Wenig klare Treffer, wenig klare Aktionen in dieser Szene von Klitschko. Also man kann einen Kampf in einer solchen Situation, auch wenn es eine Weltmeisterschaft ist, aufgeben. Man kann ihn abbrechen. Das könnte der Ringrichter tun. Eddie Cotton, erfahrener Mann. So viele harte Treffer und ich finde, jetzt darf er nicht mehr allzu lange warten. Schauen wir in die Ecke. Hat er irgendwer ein Handtuch in der Hand? Nein, die zeigen ihm an. Marschieren nach vorne. Die glauben noch an die Chance von Mariusz Wach. Ja, die haben auch die Kopfschmerzen nicht, die der Mann jetzt hat. Und wie gesagt, alles vor den Augen seines kleinen Sohnes. Also ich weiß nicht, ob das eine gute Idee war, den hier mit herzubringen. Und ich weiß auch nicht, ob es eine gute Idee ist, das hier noch lange weiterlaufen zu lassen. Er ist jetzt chancenlos, hat diese Runde mal so richtig Schläge kassiert. Ganz klare Klitschko-Runde, die kann man auch 10:8 geben. Auch ohne Niederschlag. So überlegen war er. Gute Aktion. Da war die rechte reingeschoben. Vorher noch viel bessere Treffer. Also das war eine richtig schwere Runde für Mariusz Wach. Und nur weil er so viele Treffer wegstecken kann, muss man das nicht unnötig lange laufen lassen. Also ich würde mir wünschen, sollte er in dieser Runde wieder so viele Treffer kassieren, dass man den Kampf abbricht. Die Leute haben für einen Boxkampf bezahlt, aber nicht für ein Schlachtfest. Der hat hier zu viele harte Treffer an den Kopf bekommen. Der Vater, tja, was wird er jetzt denken? Die Hoffnung ist natürlich da. Dieser eine Schlag, vielleicht sowas wie am Ende der 5. Runde. Es ist ja immer nur einen Schlag entfernt. Das große Glück. Aber eben der große gesundheitliche Schaden eben vielleicht auch, wenn man zu viele von diesen Treffern kassiert.
Und bei Klitschko, da fliegt halt einiges durch die Luft. Und wenn man diese ganzen harten Hände da kassiert, dann kann das nicht besonders gut sein. Und wenn dann solche Leute, die so viel wegstecken können, irgendwann doch K.O. gehen, dann gibt es meistens doch etwas größere Probleme. Also hoffen wir, dass hier die Ecke oder der Ringrichter dann am Ende die richtige Entscheidung trifft. Er weiß es, wie es ist, Schläge einzustecken. Und Rocky, der hat natürlich noch ein bisschen mehr bekommen. Aber kann Mario Schwach hier Stallone noch nacheifern? Klitschko nimmt ein bisschen Tempo raus. Ich bin mir sicher, wenn er noch mal so geboxt hätte wie in der 8. Runde, dann wäre das hier schon zu Ende. Was macht er? Boxt er so weiter? Ist er am Ende zufrieden oder auch trotzdem glücklich, wenn es nur zu einem ganz deutlichen Punktsieg reicht? Hofft er auf das vorzeitige Ende oder versucht er darauf hinzuarbeiten? Blut am Ohr, am linken bei Mario Schwach. Tja, wenn Klitschko so nah dran ist, wo sind dann die Aktionen von Wach? Also selbst die Chancen, die er hätte, die nutzt er nicht. Bekommt dann wieder diese Treffer. Die Hoffnung auf die eine Rechte bei Mario Schwach. Einmal noch treffen. Aber diese Runde wieder Klitschko. Weiter so die Anweisung an Wladimir Klitschko aus seiner Ecke. An Mario Schwach weiß jetzt, dass er, wenn überhaupt, dann nur auf den Ringrichter Eddie Cotton zählen kann. Denn die Ecke hat gesagt, wir werden das Handtuch nicht werfen. Mariusz, wir wollen, dass du hier bis zum Ende durchhältst. Über Sinnhaftigkeit einer solchen Aussage darf man dann getrost streiten. Aber Eddie Cotton, ein erfahrener Ringrichter, der wird das dann im Zweifel schon richten. Also die Regel besagt, nur der Ringrichter auf den Kampf abbrechen. Natürlich würde er, sollte die Ecke das Handtuch werfen, das respektieren. Sollte ein Ringarzt da in der Ecke, also in einer der nächsten Pausen, sagen, wir machen uns Sorgen um den Gesundheitszustand, auch dann wird ein guter Ringrichter natürlich den Kampf beenden. Kann man schon ein bisschen im Feintuning von Klitschko rummäkeln. Er trifft gut zum Kopf, aber wenn man merkt, dass der Gegner nicht umfällt nach diesen Treffern, dann ist halt die Frage, warum probiert er nicht mal was anderes? Wo ist da der Aufwärtshaken zum Beispiel? Wo sind da die Treffer zum Körper? Der Versuch, die Deckung zu knacken. Der Versuch vielleicht mit noch etwas mehr Wucht da zum Kopf durchkommen zu können. Er macht das gut, keine Frage. Er gewinnt hier die Runden. Also auch Vitali Klitschko, den wir da unten eingeblendet sehen. Der WBC-Weltmeister, der macht sich hier keine Sorgen. Aber im Stile eines großen Champions, der ist und der hier natürlich das auch noch unterstreichen könnte man da noch ein, zwei Dinge mehr fordern oder mehr erhoffen, sich mehr wünschen. Gute Beinarbeit von Wladimir Klitschko. Der geht gut weg. Probleme bei Wach, sich da immer wieder richtig hinzustellen, sich auszurichten. So kann man diesen Klitschko kaum übersehen, aber man muss natürlich trotzdem halbwegs vernünftig stehen, um dann nicht das Gleichgewicht zu verlieren, wenn man bei einem Schlag hinterherjagt.
letzten 10 Sekunden der 10. Runde. Hat noch nie länger als 10 Runden im Ring gestanden. Marius Wach, ein kleiner Erfolg dann möglicherweise. Dreht ab, weil er dachte, da war der Gong. Und da kam er dann auch. Keep boxing. These are the rounds he usually stop guys. He tried to go throw them on right hand. He going right hand crazy. Boxing. He won't be able to catch you with nothing. Use your legs. We in good shape. Die die Deckung unterzieht. Das sieht man perfekt. Und dann versucht er noch, die eigene Rechte da irgendwie in den Weg zu werfen, damit die Rechte von Klitschko nicht voll durchkommt. Also er ist groß. Er hat diese längere Reichweite, die man nicht gesehen hat, weil er sie so selten nutzt. Er hat Kämpferherz, okay. Er hat Nehmerfähigkeiten, auch das. Aber er hat nicht die Klasse auf Weltniveau. Marius Wach, der ist zu langsam. Und nach den vielen Treffern hat er auch Probleme beim Atmen. Die Nase dürfte ein bisschen was abbekommen haben. Er ist häufig damit offenem Mund da. Also muss durch den Mund atmen. Und nochmal die Kombinationen. Komplett chancenlos. Ja, es ist diese Hoffnung auf das ganz große Finale, auf die Juan de Leon rechts im Bild, auf dieses große Rocky-Finish. Wenn nichts mehr geht, dann aus dem Nichts doch noch diesen einen Lucky Punch setzen zu können. Die Hoffnung auf die Rechte, die ihm Wladimir allein durch die gute Beinarbeit nimmt, weil er natürlich genau weiß, was sein Gegner vorhat, dass er deswegen auch geschickt weggeht. Immerhin ein bisschen gezeichnet, Wladimir Klitschko, also minimale Kampfspuren immerhin. Und wieder diese Rechte. Ist das nur verschmiertes Blut links bei Wladimir oder ist das eine kleine Cut-Verletzung? Es gibt den Cutman Jacob Stitch-Duran, der in 11 Sekunden die Chance bekommen wird, sich das genauer anzuschauen. Und diese Runde auf den Punktrichterzetteln wiederum an Klitschko. Die 12., die letzte in diesem Kampf. Wach muss alles auf eine Karte setzen. Die Hoffnung auf den Lucky Punch. Was anderes geht hier nicht mehr. Maximal 10 Runden im Ring gestanden. Also konditionell ist er da. Kann sich möglicherweise danach feiern lassen, was er hier alles weggesteckt hat. Aber der Sinn des Boxens ist eigentlich Treffen, ohne selbst getroffen zu werden. Er trifft nicht oder viel zu selten und wird mehr oder weniger pausenlos getroffen. Ja, wieder Familie Wach. Ja, wenn Klitschko da jetzt Kombination schlagen würde, möglicherweise ließe sich ein Eddie Cotten dann dazu hinreißen, den Kampf abzubrechen. Zu Boden gerungen. Natürlich kein Niederschlag.
Und der Kampf geht weiter. Aber mit den wenigen Treffern. Vielleicht war da auch mal der Kopf mit im Spiel. Auch einige Verletzungen da. Cuts bei Wladimir Klitschko. Er hält wieder, versucht sich drauf zu legen. Aber der sieht doch, da ist die Cut-Verletzung bei Klitschko. Vielleicht müsste er da mehr probieren, in der Hoffnung, dass die schlimmer wird. Aber der versucht hier hauptsächlich noch durchzukommen, die letzte Minute zu überstehen. Ein bisschen tief gearbeitet. Nichts Schlimmes passiert. So langsam der Versuch mit der rechten. Gute Beinarbeit, gutes Boxen von Wladimir Klitschko. Wird er sich ärgern, dass er hier es nicht geschafft hat, seinen polnischen Herausforderer K.O. zu schlagen. Also Kämpferherz, ja. Nehmerfähigkeiten, ja, absolut. Aber eben nicht mehr. Die letzten Sekunden. Ein beherzter Kampf von Mariusz Wach geht zu Ende. Ein klasse Fight von Wladimir Klitschko, der technisch alles gut gemacht hat, alles richtig gemacht hat, der jede Runde gewonnen hat. Der sich also keine Sorgen über das Punkturteil hier machen müsste, so wie Ferhat Arslan in der vergangenen Woche im Kampf gegen Marco Huck. Hier wird Wladimir Klitschko deutlichst 120 zu 108 oder gar 107 den Kampf für sich entscheiden. Mariusz Wach, immerhin hat er dagegen gehalten. Immerhin hat er die harten Treffer weggesteckt. Jetzt könnte man sagen, wenn er noch boxen könnte, oder ein bisschen schneller wäre, dann wäre das ein richtig guter Kampf geworden. So war es sehr einseitig. Und nur Herz alleine, das reicht eben auch nicht. Aber immerhin. Also, da haben wir auch schon andere Herausforderer ja zuletzt erlebt, die vorher viel aufgesprochen haben, dann wenig im Ring gezeigt haben. So einer war Mariusz Wach nicht, aber trotzdem natürlich keine Chance für ihn. Kurze Pause und dann sind wir gleich hier mit der Urteilsverkündung zurück. Der 59. Sieg von Wladimir Klitschko, ein deutlicher Punktsieg. Er kann weiter ein bisschen Geschichte schreiben. Das war sein 22. WM-Fight. Der historische Rekord steht da bei 27 WM-Kämpfen. Joe Louis hält den. Vielleicht geht er ja noch was. Hören wir erstmal das Urteil. Michael Buffer, bitte. Ladies and gentlemen, after 12 heavyweight championship rounds, we go to the scorecards. Adelaide Bird and Michael Ancona scored at 120 to 107. Pasquale Procopio scores at 119 to 109. All three scores to the winner by unanimous decision. And still, unified heavyweight champion of the world, Dr. Steel Hammer, Wladimir